Ja, herzlich willkommen bei Azam Kitchen. Azam Kitchen macht ja spezial indisch, pakistanisch, italienische Küche. So, heute mache ich für indisch-pakistanische Spezial Chapati. Und die Chapati, wie machen wir, was brauchen wir? Die Chapati von erstmal Vollkornmehl, 500 Gramm habe ich genommen und 50 Gramm Öl und eine Teelöffel Salz. Da habe ich in den Behälter reingetan, hier in der Küchenmaschine. So, Wasser habe ich genommen, so circa 250 Milliliter. So langsam kann sie jetzt Wasser reingießen. Gucken Sie mal. Der ist so fast fertig jetzt. Der klebt ja in Schüssel nicht. Das ist ganz sauber Schüssel. Ja. So muss er sehen, die Mehl ganz locker und bisschen also fluffiger. Ja. Nicht da die jetzt kleben auf der Hand. So muss richtig also die. Und wenn der fertig ist, dann lassen Sie circa halbe Stunde also stehen in der Seite und dann machen Sie die Kugel. Der Kugel müssen Sie so circa 100 bis 150 Gramm, also 100 Gramm ist ideal, also ganz runde Kugel machen und die lassen Sie auch 4-5 Minuten stehen. So. Und dann langsam machen Sie jetzt die Brot. So sehen Sie, bisschen Mehl, trockene Mehl, also links, rechts und Roll. Ja. Also ganz dünn Roll bis, sagen wir jetzt so flach, bis 1 Millimeter dick ist. So, das ist ja fertig. Das habe ich jetzt spezielle Ofen. Der macht ja spezial so Tandoori Roti, ja. Also wenn Sie sowas nicht haben, dann kann Sie jetzt in der Pfanne, auf Backofen kann Sie also Stufe 3, also volle Hitze ist das, aber ein bisschen kleiner, eine Nummer kleiner stellen. Die Backofen und dann kann sie die Brot backen. Ja, die Chapati. So. Und das ist ja ganz, ganz lecker, wenn die jetzt pakistanisches Curry und sowas, da sieht der mit, also schön, also die schmeckt ja auch besser. So, wenn Sie jetzt meine Sender Ihnen wirklich gefällt, bitte kostenlos abonnieren, schreiben Sie Kommentar, ich gebe gerne Antwort und mit Ihren Freunden teilen. Wenn Sie Zeit haben, gucken Sie meinen Kanal, also die hat ja mehrere also Rezepte und wenn Ihnen wirklich gefällt, meine Rezepte, dann kann Sie bitte weiterleiten, weiter teilen und mit Ihren Freunden einladen, selber probieren, selber machen und schreiben Sie bitte Kommentar. Das ist ganz, ganz wichtig. Bleiben Sie gesund.